Wacholder. Ja, da haben wir einen toten Paladin. Lederbeutel. Knochen eines Skeletts. Gut, ich glaub einmal, die brauchen wir jetzt eher nicht. Ach, die Minecrawler. Halt, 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 das tun wir nicht. Arbeiten ist nix für uns. So, also die Minecrawler haben da scheinbar die ganzen Schiffe umgebracht. Alte Münze kann er sich behalten. Brot nehmen wir mit. Paladin, da ein paar Lebensmittel dabei. Und Gold. So, wir schauen jetzt mal in den Gang hinten, wo's da hingeht. Trank. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Ja, war aber klar, dass die wieder zu ist. Dunkelpilze, ja, ich weiß nicht, ob wir die noch alle sammeln sollen. So viel bringen die ja nicht. Und da herum, glaub ich, war ein Minecrawler. Waffenknecht, der ist auch tot. Ach, das sind mehrere, ne? Wer macht denn als erstes? Und irgendwie ist das ziemlich finster erinnert. Ich hab's schon in die anderen Folgen gesehen, wo wir gerade ins Minental gekommen sind, da war's dann stockfinster. Ach, wir haben eine Rune gekriegt. Angst. Und was bewirkt Angst? Haben wir nicht zufälligerweise einen Lichtzauber? Haben wir nicht. Gut, dann nehmen wir halt eine Fackel. Die Lederbeutel sollten wir ausleeren. Eintrag, okay. So, wo haben wir denn jetzt eine Fackel? Da, Manni. So, habt ihr denn grad Lust? Aber vielleicht nicht alle. Oh oh. Ja, das war ja nochmal knapp. Noch ein Lederbeutel und da gibt's noch mehr von denen. Aber erst einmal müssen wir uns wieder zusammenflicken. Jetzt haben wir etwas zu viel abgekriegt. Okay, wieder fit. So, da sind die nächsten drei Biester. Mag denn vielleicht einer kommen? Nicht? So, was haben wir denn an Magie dabei? Blitz. Was sagt er denn zu Blitz? Ja, es sind zumindest nur noch zwei. Oder? Ach, das sind drei noch? So, jetzt ist keiner mehr. Fackel nehmen wir mit, damit wir was sehen. Silvestro. Heiltränke hat er, Mana-Tränke. Und Silvestros Notiz, die is bestimmt wichtig. Da hammer noch en Trank. Spruchrolle. Oh oh. Das hört sich aber noch en größer Minecrawler an. Wo is denn der? Ich dät mal sagen, dass das ein Warrior is. So is er. Von den sollte man uns vielleicht nicht unbedingt treffen lassen. So, der hat's auch hinter sich. Hammer denn noch irgendwas außer Minecrawler? So, was is das mit dem Ungeziefer? Minecrawler Panzerplatten. Oh, die nemme mer mit. Schwarze Perle. Schatulle. Knochen eines Skeletts. Noch einmal Spruchrolle. Minecrawler Zangen. So, das derf jetzt gewesen sei. Jetzt schauen wir uns einmal die Notiz an. Und die hammer. Stinkender Zettel. Nachricht. Lucias Abschiedsbrief. Silvestros Notiz. Okay, und er hat Diego losgeschickt mit zwei Rittern, um das Erz zu beschützen. Also Diego war auf jeden Fall in der Höhle. Jetzt müssen wir ihn natürlich nur noch finden. In e Versteck, aber was für e Versteck? Der kann sich ja überall verstecken. Wir laufen jetzt einmal da auf. So, das nemme mer wieder mit. Halt, da kenne mer aber nicht mit zum Turm. Ach, da hammer. Was is denn das? Ein Steingolem. Ja, mit dem, glaub ich, kämpfen mer lieber nicht und gehen einmal da mit. Aber ich glaub, ich weiß sogar, wo der Diego is. Also wenn ich mich jetzt nicht täusch, dann müsste das da ganz in der Nähe sein. Und zwar da vorne irgendwo. Hey, Spruchrolle. Und zwar müsste das da, glaub ich, irgendwo in der Nähe sein. Ach, wird's schon wieder Nacht? Na, das wird ja wieder lustig, wenn's dunkel wird. War das dann nicht da irgendwo? Oder? Na, von da sind wir gekommen. Wo geht's dann da hin? Ach, da hammer Feuerwarane. Gut, das, was ich mein, da sind keine Feuerwarane. So, wir laufen einmal zur anderen Schürfstelle um. Die ist nämlich da drüben, glaub ich. So, die Fackel lassen wir jetzt einmal liegen, brauchen wir jetzt im Moment eh nicht. Au! Ja, weg, du Ungeziefer. So, jetzt hat. Flügel? So, die sind weg. Und dann hammer da noch mehr so Viecherzeig, wo wir kaputt hauen könnten. Und ich glaub, ich hab schon gefunden, was ich gesucht hab. Aber erst einmal müssen wir den Viechern da Herr werden. So, gehen wir aus dem Weg. So, wo war denn die Fliege noch? Da hab ich noch nix gesehen. Da flattert's rum. So. Da jetzt einmal der Mai. Oho, da sind die Orks. Da können wir natürlich nicht rausgehen. So, da haben wir noch einen Wolf. So, und da haben wir die Paladine. Und genau den Ort hab ich gesucht, grad auf der falschen Seite. Und da müsste dann Diego da hinten sein.